Hey Freunde, Fragrance wieder hier. Schön, dass ihr dabei seid. Ich hoffe, ihr seid gesund und für alle Neuen drückt die Glocke, abonniert mich, weil hier bekommt ihr jeden Tag fast Reviews um die Ohren gehauen über alte, neue und so weiter Düfte. Schaut meine alten Videos alle an. Es würde mich natürlich freuen, wenn ihr hier bleibt. Und ja, jetzt kommen wir zu meinen Top 8 Favoriten von Tom Ford 2020. Ich weiß, das Jahr ist bald zu Ende. Aber ich gehe mit diesen Favoriten auch ins Jahr 2021 rein. Ich hoffe, euch wird dieses Video gefallen, auch wenn es Tom Ford ist oder die Düfte beziehungsweise etwas teurer sind. Das ist nun mal so. Tom Ford ist einer meiner Favoritenhäuser. Wurde jetzt abgelöst. Was heißt abgelöst von Xerjoff? Ich mache trotzdem Tom Ford noch. Ich habe noch mehr Düfte in meinem Parfümschrank stehen, aber das sind meine Top 8 von Tom Ford. Die Reihenfolge war für mich sehr, sehr schwer, aber ich mache es jetzt einfach mal so und ja, ich glaube, sie ist richtig. So, Platz 8 ist bei mir 2020 Tobacco Oud. So, ein bisschen schwer zu sehen. Tobacco Oud, ja, wenn ihr einen richtigen Tabakduft haben wollt, dann, ja, jetzt ist schon wieder schwer. Aber wenn man sie jetzt wieder riecht, ja, schon genial. Leider eingestellt worden jetzt. Warum auch immer. Ich habe langsam das Gefühl, das geht alles nur noch in die andere Richtung. So ein richtiger Männerduft wie Tobacco Oud es ist, wird wohl nicht mehr kommen erstmal. So, eingestellt, wer den jetzt noch haben möchte, schnell zuschlagen. Ich werde die Düfte, das wird ein bisschen schwierig, versuchen so gut wie es geht zu bekommen und in meiner Beschreibung zu verlinken. Schaut da mal rein. Auf jeden Fall Tom Ford, Monster-Ausstrahlung, sehr starkes Silage. Also hier fallt ihr mit auf. Und wenn ihr einen richtigen Tabakduft haben wollt, dann diesen. Ich hatte auch das Intense, ist das glaube ich, das Intense, will jetzt nichts Falsches sagen, habe ich schon gar nicht mehr im Kopf. Den habe ich verkauft, muss man nicht haben, wenn man das Original hat hier. Das ist hier, das ist schon genial. Also das ist ein richtiger Tabakduft, nur Tabak. So muss das sein. Aber bei mir Platz 8. So, Platz 7 ist bei mir ein sehr süßer Duft von Tom Ford, weil ich da gerade drüber gesprochen habe. Aber der Duft ist wirklich gut gemacht und zwar Lost Cherry. Ja, Lost Cherry, das ist Marzipan mit Kirsche. Wow, Marzipan mit Kirsche. Für mich bis jetzt der beste Marzipan- oder Kirschduft, den es gibt. Sehr, sehr genial gemacht. Kennt ihr Lübecker Marzipan mit Kirsche? Ungefähr das müsst ihr euch so vorstellen. So ist Lost Cherry. Ja, sehr starke Haltbarkeit auch und auch sehr, sehr starke Ausstrahlung. Also damit werdet ihr wahrgenommen. Jetzt besonders perfekt im Winter zum draußen spazieren gehen. Das darf man ja noch, auch wenn Corona jetzt da ist wieder. Was heißt Corona da ist? Jedenfalls der Lockdown und so weiter. Darf man ja auch mal, wenn man jetzt nicht unbedingt in Quarantäne ist, rausgehen natürlich logischerweise. Und dann kann man diesen Duft auf jeden Fall sehr, sehr gut tragen. Und ja, Lost Cherry gefällt mir sehr gut. Ist aber auf Platz 7. Wie gesagt, es ist sehr schwer. Wenn ich das jetzt hier teste und rieche, es ist wirklich echt schwer. Und naja, was soll's. Platz 6 jetzt. Platz 6. Ja, einer der besten Lederdüfte. Und ich bin, ihr wisst ja schon, was kommt. Ich bin nicht so ein großer Lederduft-Fan. Ich habe ein paar, aber das ist der beste und zwar Tuscan Leather. Den habe ich auch in 100 ml. Ein sehr, sehr geiler Lederduft. Ja, mit der Himbeere. Wow, wirklich wow, kann ich da nur sagen. Oh, hier kommt das Leder so richtig schön rüber. Plus die Himbeere, das Süße ein bisschen. Auch sehr gute Haltbarkeit, gute Ausstrahlung. Ja, das ist der einzige von der Private Blend, den ich glaube ich in 100 ml habe. Ja, sehr geil. Absolut geiler Duft und wenn ihr einen richtig schönen Lederduft haben wollt, mit Lederjacke, dann holt euch diesen Duft. Mir fällt gerade auf, ich will jetzt nicht so vorwegnehmen, da kommt noch was mit Leder. Der ist ein bisschen weiter vor, aber ja gut, kommen wir gleich zu. Jedenfalls sehr schöner Lederduft, der also fast nur die Ledernote rausbringt, aber im Hintergrund wirklich diese schöne Himbeere hat und das gefällt mir wirklich sehr, sehr gut. Platz 6, Tuscan Leather. So, Platz 5 ist eigentlich der Klassiker. Der beliebteste, der läuft am besten und zwar Oud Wood. Ja,
Oud Wood, da muss ich nichts zu sagen. Ein sehr schön holziger Duft mit im Endeffekt einer Anfänger-Oud-Note. Also das können vielleicht auch Leute, die mit Oud noch nicht so was an Hut hatten, können hier mal, naja, sag ich mal, anfangen. Er ist schon ziemlich stark an Anfang, ein bisschen chemisch, wollte ich schon sagen, schon ziemlich stechend ist er schon, aber wenn er so ein bisschen länger drauf ist, ist der wirklich gut. Nachteil hier ist die Haltbarkeit. Was heißt eigentlich Nachteil? Bei mir hält er 6, 7 Stunden, kommt auch immer drauf an, wie die Haut an den Tag ist. Und das ist, ich meine, ich habe schon bei anderen gehört, da hält er weniger, aber bei mir ist das so 6, 7 Stunden und hat eigentlich eine gute Ausstrahlung. Also alle sagen immer, nach was riechst du? Der riecht gut. Also kann er eigentlich nicht so schwach sein. Ja, gefällt mir wirklich gut, Tom Ford Oud Wood. Also für Einsteiger auf jeden Fall gelungen. So, 8, 7, 6, 5. Jetzt kommen wir zu Platz 4. So, Platz 4, der hat sich gleich, wo der rausgekommen ist, in mein Herz, ja, gebohrt, wollte ich schon sagen. Also ist gleich da rein und ich habe mich gleich verliebt. Und zwar reden wir von Lavender Extreme. So, erstmal ist es der T1000 Flakon, sage ich ja immer. Und es ist ein sehr, sehr geiler Lavendelduft. Wer Lavendel mag, ja, absolut Lavendel, denn süß, Vanille, Lavendel, richtig genial. Sehr starke Haltbarkeit. Gute Silage, habe ich bis jetzt nur kaum getragen, aber das wird jetzt passieren. Aber er ist eben auch so ein Sammlerobjekt wie Lost Cherry, sind ein bisschen teurer als die normalen. Der gefällt mir wirklich sehr, sehr gut. Viele sagen oder vergleichen den immer mit, jetzt will ich nichts Falsches sagen, aus dem Kopf, das ist hier immer Freestyle, mit Caron, glaube ich, aber wie der heißt, weiß ich nicht. Ich blende ihn hier mal ein. Ja, Ähnlichkeiten haben sie, aber der ist schon noch besser, weil die Süße ist einfach perfekter. Und ja, der ist ziemlich schnell weit nach vorne gekommen. Er ist schon, wenn er hier so liegt, also mit einer der besten Lavendeldüfte. Lavendel ist nicht so einfach, nicht jeder mag Lavendel, aber den, ja, wo ich gerade gesagt, testet den mal. Ist ja immer ein bisschen schwierig bei Nischendüften zu testen und zu sagen, ja, ihr müsst mal gucken, Abfüllung. Ich werde immer oft gefragt, wo kann man eine gute Abfüllung kaufen? Ich kann das wirklich nicht so sagen, weil ich keine Abfüllung kaufe. Ihr müsst einfach mal im Internet gucken und einfach eingeben bei Google. Mehr kann ich nicht sagen. Es ist immer ein bisschen schwierig. Ich kann nur sagen, aber da müsst ihr einen Dufter vorher kaufen. Und zwar bei Beauty Concept. Die gibt euch Abfüllung. Sehr nett, kann ich nur positiv jetzt von reden. Allerdings müsst ihr da, die verkaufen nur Nischendüfte. Ihr müsst aber einen Nischenduft kaufen. Dann kriegt ihr Proben mit. Ihr könnt euch da wirklich welche aussuchen. Genial, wirklich genial. So, Platz 3. Ja, Platz 3 kommt der Barbershop-Duft von Tom Ford in der neuen Version. Da gibt es keinen großen Unterschied, Leute. Das ist auch so ein Punkt. Private Brand Signature. Ich glaube Signature, ich will jetzt ganz falsch sagen. Das ist, glaube ich, die Signature Version. Und zwar rede ich von Bois de Jour. Sehr geiler. Für mich der beste Barbershop-Duft. Das sagt auch ein Kumpel von mir, der ist ein sehr großer Liebhaber von Barbershop-Düften, aber das ist die Nummer 1 und er ist nicht anders, also sagen wir mal so, die Private Blend Edition Anfang ein bisschen tiefer, aber nur eine Viertelstunde und dann sind sie identisch und das sind 100 ml jetzt. Und die kriegt ihr weit billiger als die Private Blend. Die Private Blend ist ja so und so raus und ja, hier aber absolut genial. Und wenn der hier im Raum liegt, Barbershop vom Feinsten, frisch, Rasierschaum, ein bisschen grün, fruchtig wollte ich schon sagen, natürlich nicht, würzig, richtig cool. Und mir gefällt eigentlich, ich habe erst gedacht, scheiße, ich mache ja diese, ich nenne sie ja immer hier diese Apotheker-Flakons. Ich habe echt gedacht, schade, jetzt wird das so, aber die sehen gut aus. Ich denke mal, in ferner Zukunft werden viele so kommen. Ja, aber sehr, sehr geiler Barbershop-Duft. So, jetzt kommen wir zu Platz 2. Platz 2, jetzt kommt noch ein Lederduft, den hatte ich habe ein bisschen mich vorhin verplappert, in Anführungsstrichen. Wie gesagt, Tuscan Leather ist für mich, ich sage ja mal so, der beste Lederduft. Im Endeffekt ist er es auch, aber hier ist auch Leder drin. So, aber nicht nur, sondern auch Mandeln und das macht das dann doch ein bisschen anders und nicht nur zu einem Lederduft. Und zwar rede ich von F. Fabulous, um das hier mal so auszusprechen, weil es gibt neue Richtlinien hier auf YouTube, ich weiß nicht, aber sehr, sehr geiler Duft hier.
sehr geil. Also der ist so für mich eigenständig, der Duft so selten. Wow. Ich habe echt überlegt, wo kommt er hin, auf welchen Platz? 1 oder 2. Ich war mir nicht sicher. Das ist so ein cooler Duft. Sehr starke Haltbarkeit. Silage ist am Anfang gut, aber dann nimmt es ein bisschen ab. Aber soweit ich das weiß und noch in Erinnerung habe, ich habe den auch schon eine Weile nicht getragen, aber das wird ja jetzt alles erst kommen, haben mich viele darauf angesprochen. Sehr geil, sehr geil. Auch hier ein bisschen teurer, glaube ich, als die Standard, aber ich will auch mal nichts Falsches sagen. Also Tom Ford, auch hier so matt, schwarz, richtig geiler Flakon, gefällt mir wirklich sehr geil. Ja, und da kann man sich reinlegen. Wer Mandeln mag, nicht hier übertrieben und auch kein, ach so, wichtig, kein Vergleich zu Pegasus von Parfüms de Marly, bitte. Das höre ich immer oder ich lese das öfters. Vergesst das mal. Kein Vergleich. Der hier, und das ist jetzt kein Diss gegen Parfüms de Marly Pegasus, der ist aber um einiges besser. Natürlich hier auch wieder Geschmackssache. Ich kann jetzt nur für mich sprechen und für andere, die ich so kenne. Und aber ja, absolut geil. So, jetzt kommt meine Nummer 1. Er ist, seitdem ich ihn kenne, mein Signaturduft. Und F. Fabulous war sehr, sehr nah dran diesmal. Aber er ist jetzt wieder trotzdem Nummer 1. Und ja, Tobacco Vanille. Absolut. Ja, was soll ich da noch zu sagen? Also, dieses Süße, die Vanille, der Tabak, der Kakao. Absolut geil. Ich rieche ja immer so eine Teenote raus. Das riecht wie in einen Teeladen, wenn du reinkommst. Und das liebe ich. Ich liebe es. Ich bin kein Kaffeetrinker. Ich habe Tee zu Hause. Sehr viel Tee. Massen an Tee. Ich habe immer, egal was ich habe, immer Massen. Das ist irgendwie normal. Scharfe Soßen habe ich sehr viel. Ich habe Tee, muss immer gleich viel sein. Ich habe Parfüms. Logischerweise ist mein Hobby. Ja. Oder, ja, Hobby. Ja. Sehr gutes Hobby inzwischen. Ah, ja. Ich liebe ihn. Er ist wieder, seitdem ich ihn habe, auf Platz 1 und ich finde dieses Format ganz geil. Ich werde das auch mit anderen Düften jetzt machen und vielleicht auch jedes Jahr rausbringen. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr das wollt. Ja, wie gesagt, ich habe Sommerdüfte. Ich habe noch Black Orchid. Den könnte man jetzt mal reinnehmen hier so außerhalb, weil es im Endeffekt ja ein Frauenduft ist. Aber das Eau de Toilette ist auch für den Mann sehr geil geeignet, sorry. Sehr starke Haltbarkeit, hammerstark, gefällt mir wirklich gut. Aber die Top 8 sind einfach diese 8 und Platz 1 der King, Tobacco Vanille immer noch. Ich hoffe, dass Tom Ford das nicht auch irgendwann oder die überhaupt alle einstellt. Es wäre nicht so schön, hoffen wir nicht. Ja, was soll ich sagen? Tom Ford, F. Fabulous, Lavender Extreme, Oud Wood, Mann, das sind alles Top-Düfte. Ich werde sie, wie es geht, wie gesagt, verlinken, wenn ich sie bekomme, Leute. Und ja, wenn nicht, testet sie auf jeden Fall mal, schnuppert mal irgendwo, ich weiß jetzt nicht, wie das was alles aufmachen darf und so weiter. Das ist mir alles immer so viel. Ich will auch nicht so jedes Mal in meinen Videos darüber quatschen. Es ist traurig genug, dass das alles hier so passiert. Und ja, schreibt mal in die Kommentare, wollt ihr mehr so eine Videos? Ich werde jetzt immer so am Ende des Jahres so, das ist jetzt immer noch für 2020. Ich werde nächstes Jahr auch 2021 rausbringen. Wie gesagt, ich nehme diese Top 8 in das neue Jahr 2021 mit rein, logischerweise. Es wird sich ja nicht in 2 Monaten ändern. Ja, sehr, sehr nice. Da liegt die Betonung auf nice. So, und noch was nebenbei für alle, die immer fragen, was ich cool finde, wegen meinem Hoodie, wegen meinem T-Shirt jetzt und wegen meinen Masken. Ich werde erstmal sehen, was alles so passiert. Ich muss auch erstmal die Qualität immer mir angucken. Das T-Shirt hier zum Beispiel gefällt mir sehr, sehr gut. Einen Shop aufzumachen ist ein bisschen schwierig, kann ich machen, aber dafür brauche ich in Anführungsstrichen mehr Abonnenten, das ist einfach klar. Also jetzt nicht irgendwie, das ist jetzt hier nicht irgendwie pushen, sondern da müsst ihr auf jeden Fall meine Videos weiter verlinken und so weiter. Ich werde aber mal sehen, wenn ihr wirklich was haben wollt, dass ich mal so eine limitierten Version mache, 5 Stück, 10 Stück und dann sage, okay, die könnt ihr denn so bei mir kaufen. Ich muss das mal sehen, wie das alles ist, weil das alles andere wird einfach für die Menge ist das zu teuer. Dafür muss einfach mehr Interesse da sein. Es ist ja schon gut Interesse da, aber so ein Shop kostet auch nicht, das kriegt ihr nicht einfach mal so und so weiter und so fort. Alles, was da dran hängt. So.
Aber logischerweise finde ich das nice, dass ihr auf jeden Fall Interesse habt, das ist klar. Und ja, als erstes werden so und so, wenn überhaupt mal die Masken kommen. Was heißt, ich habe sie ja schon, aber ich werde eher das war. Aber mal gucken, schreibt vielleicht da auch mal in die Kommentare, was ihr Hoodie, Masken, T-Shirt besser findet. Das andere T-Shirt übrigens, will mich jetzt nicht totquatschen, das andere T-Shirt übrigens mit, die Betonung liegt auf nice, wird so und so nur limitiert, wenn sein. So, ich habe eins, da werden höchstens 10 von gemacht, weil das alles andere wird mit Schriftzeichen und FD eben. Auch die Schrift wird irgendwann geändert, das sind immer Auflagen. Ich habe das so alles im Kopf, ich bin da so ein Freak drin, das muss auch so sein. Das war früher schon so, wo ich Musik gemacht habe, was ich da alles im Kopf hatte, wollte ich alles, ja gut, ich will das hier nicht so lang machen, das Video. Auf jeden Fall, ja, das war's, meine Top 8 2020 Tom Ford Düfte. So, und dann sehen wir uns bald wieder. Mach's gut und bleibt gesund. Fragrance Talk.